Bob de Bou màcht Chönigis Bob de Bou màcht sicher klar. Schuba màcht Orangli, gfallt sie au. S Kränli und Rita, die schaffet genau. Der Bob und sis Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob de Bou màcht Chönigis Bob de Bou màcht sicher klar. Die Lisette, der Pipsi, der Kevin, der Lumpe, schaffet all zusammen und manchmal stehen Gumpen. Bob de Bou màcht Chönigis Bob de Bou màcht sicher klar. Hört mal, der Bob hat heute Geburtstag und ich habe eine wunderbare Idee. Ja? Wir tun es so, wie wenn heute ganz ein normaler Tag wäre. Und am Nachmittag machen wir ihm eine Überraschungsparty. Ah, du meinst so tun, wie wenn heute nicht am Bob sein Geburtstag wäre? Genau. Aber der Bob ist doch sicher enttäuscht, wenn wir ihm nicht gratulieren. Das können wir ja später noch machen, an der Party. Oh, ja! Ich könnte ihm einen Kuchen backen. Wir könnten den Hof dekorieren. Oh ja! Und ihm ganz viel Geschenke machen. Aber denkt dran, kein Wort zum Bob. Kein Wort zum Bob, wegen was? Morgen, Rita. Oh. Sali Lisettli, ich habe heute Geburtstag. Mir nimmt es Wunder, ob ich Geschenke bekomme. Ich glaube, die anderen warten schon auf mich im Hof. Ich kann's grad wollen auflüpfen da. Der Bob kommt. Oh, Sali Bob? Sali Rita. Hoi Bob. Morgen! Hallo. Sali. Hallihallo, einen schönen Tag! Einen sehr schönen Tag. Habe ich Post gehabt, Rita? Ich glaube, es ist nichts gekommen. Hast du etwas erwartet? Ah, nein, nichts Spezielles. Ich habe nur gedacht, Also, Bob, du musst arbeiten. Auf dem Bauernhof ist eine Stallwand kaputt. Ja, das gibt viel Arbeit. Wartet, ich brauche den Schuber zum Aufräumen und das Rähnli für die Holzbalken. Das ist gut. Dann können die anderen da bleiben und schon alles vorbereiten Für Fürs Mittagessen. Genau, fürs Mittag. Ciao, Bob. Schönen Tag. Ja, ich probiere es. Ciao miteinander. So, gut. Jetzt kann ich dem Bob seinen Geburtstagskuchen backen. Musst fester ziehen, Bob. Probier's. Ja. Das ist dann zäh gewesen. Kann es flicken? Sicher klar, Lumpen. Musst du nicht arbeiten heute? Du, Orangeli, komm, wir gehen zuschauen, wie die Rita den Geburtstagskuchen macht. Ja! Wir können durchs Küchenfenster reingüchseln. Kuchen backen sieht bubi aus. Einfach alles in eine Schüssel rühren und zusammenmischen. Ja, fast wie Zement mischen. Der Bob hat doch dein Zement so gern, Orangeli. Wollen wir ihm nicht einen Zementkuchen backen, den er dann für immer behalten kann? Oh ja! Kommt schnell! Können wir backen? Sicher, klar! Wie sieht's aus, Mocke? Schliffriger, glitschiger Zement. Okay, dann tun wir's jetzt in die Form. Form? Was für eine Form? Mocke, ich kann doch den Zement nicht einfach auf den Boden ausleeren. Der würde sich über den ganzen Hof verteilen und aus eine riesige flache Beton rumliegen. Oh je, das hat der Bob gar nicht gern. Ich kann etwas suchen. Aber mach ein bisschen, Mocke. Der Zement wird schon langsam hart. Könnte das gehen? Super, still's am Boden. Pass auf, Das hat geklappt. Kannst das nächste Brett runterlassen, Krähnli. Ein bisschen über. Zu mir, zu mir. Zu mir, zu mir. Solltet ihr zwei eigentlich nicht dem Bauer seine Eier austragen? Schon, aber wir haben gedacht, wir könnten euch helfen. Das ist sehr aufmerksam, wirklich. Aber es geht gut ohne euch. Danke vielmals. Oh, in dem Fall, dann gehen wir halt. Einen schönen Tag noch, Bob. Wir nur helfen, oder Lumpen? Walzi, komm unseren Kuchen anschauen. Oh, Findest du nicht gut? Also, bräuchte vielleicht noch ein bisschen Dekoration. Oh, der Walzi hat recht. Kommen, wir gehen etwas suchen. Ja, das ist eine gute Dekoration, oder? Ah, er sieht viel besser aus. Ha, der Bob hat sicher fest gefreut. Ich bin gerade wieder da, Kevin. Juhu, ist jemand daheim? Oh, ich habe Hunger. Ui, Büchli, schau mal. Eine riesige Torte. Lumpen! Oh, Schlurp, Entschuldigung. Du, das ist ein Bob sein Geburtstagskuchen. Ein Bob sein Geburtstagskuchen. Finger weg! Entschuldigung, Rita, aber er sieht so gut aus und ich habe so Hunger. Und ich wollte gerade Kerzen oben drauf tun. Oh, Rita, darf ich dir helfen? Ich glaube nicht, dass du das verdienst. Ah, tu nicht so, Rita. Ah, also gut. Danke, Rita. Der Lumpen ist am Kumpen. Oh, gut. Das war's dann. Das sieht prima aus, Bob. Der Bauer wird Freude haben. Oh, da wollte mir vielleicht jemand gratulieren. Grüezi, Bob der Baumann. Hoi Bob, wann kommen die recht etwa zurück? Oh, hoi Rita. Ja, wir kommen gerade, wir sind fertig. Warum? Ist irgendetwas? Nein, nichts Spezielles. Nein, du müsstest nur noch ein paar Briefe unterschreiben, bevor ich auf die Post gehe. Also, bis später. Ciao, ciao. Niemand sagt alles Gute, Bob. Komm, Bob, gehen wir heim. Der Bob kommt. Er kommt! Der Bauma hat Geburtstag, der Bob, der Bauma, sicher klar. Er hat Geburtstag, können wir singen. Er hat Geburtstag, sicher klar. Alles Gute! Happy Birthday! Happy Birthday! Gute, wirklich von Herzen. Alles Gute, Bob. Ein schöner Geburtstag. Oh, und ich hab gedacht, ihr hättet all meinen Geburtstag vergessen. Dein Geburtstag vergessen, Bob. Oh, nie im Leben. Und du hast zwei Geburtstagsküchen. Einen richtigen und einen Zementkuchen. Einen zum Essen und einen zum Aufbewahren für immer. Oh, danke. Das ist dann eine schöne Überraschungsgeburtstagsparty. Da ist noch etwas, Bob. Deine Post. Was? Alles für mich? Klar. Du bist unser Geburtstagsbauma. Also bitte, könnte ich jetzt ein Stück von dieser Torte haben? Danke. Der Lumpen ist am Kumpen.